Herzlich Willkommen zurück im neuen Jahr 2012 und ich bin natürlich auch wieder dabei. Und zwar starten wir mit einem deutschen Tutorial für NAMP von Linkin Park. Und ja, ich würde sagen wir starten direkt. Wir werden es in G-Dur spielen. Und ja, ich zeige euch kurz das Intro zusammen und dann gehen wir mal einzeln wie immer auf die einzelnen Sachen ein. Also fangen wir mal an. Ja, ich denke das reicht schon. Ja, mit der linken Hand spielen wir zunächst den E-Moll-Akkord. Und zwar spielen wir... Also wir spielen E, H und E. Danach spielen wir... C-Dur und zwar C, G, C, C. Also... Und dann spielen wir den G-Dur-Akkord. G, D und G. Und danach D-Dur-Akkord. Diesmal wieder hier zweimal den Ton. Also D, A, D, D. Also nochmal. So, jetzt nur die rechte Hand. Hier spielen wir folgendes. Genau, also fangen wir bei H an. Und zwar H, D, H, E, G, Fis. H, D, H... Und dann gehen wir direkt noch hier oben. G, Fis und D. Also nochmal. Dann spielen wir am Ende nochmal. Und dann geht es halt in die Strophe über. Also H, D, H am Ende nochmal. So, das spielen wir jetzt direkt mal zusammen. Und zwar starten wir rechts mit dem H, D, H. Und wenn wir hier das E spielen, starten wir links auch mit dem E-Moll-Akkord. Genau, jetzt. Nachdem wir das hier gespielt haben, mit der linken Hand, spielen wir rechts. Dann G, Fis. Und nachdem wir Fis gespielt haben, springen wir dann zu... zu C mit der linken Hand. Also... zu C. wieder H, D, H. Und wenn wir jetzt das G spielen, spielen wir links den G-Akkord. Und dann danach wieder Fis und D. Und nachdem wir das D hier gespielt haben, spielen wir links auch den D-Akkord. Also nochmal. Wechsel links. Wechsel links. Wechsel links. Ja, ich habe eben gesagt, man spielt dann H, D, H. Man kann natürlich auch noch danach ein E spielen, also... Und dann fängt die Strophe an. Okay? Also... Man spielt jetzt rechts mal die Strophe. Bis hierhin erst einmal. Ihr seht, wir spielen nur diese vier Töne, also relativ einfach. Kann man ja selber noch ausprobieren, wie man es genau spielen will. Auf jeden Fall, ähm... Ja, nach dem Intro spielen wir dann noch kurz... Also... Spielen wir noch kurz hier. Und dann fangen wir bei H an. H, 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 C, H, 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 A, G, H, A, A... Bevor ich jetzt alle Buchstaben sage, ihr seht es ja. Also nochmal gerade von vorne und dann notiert ihr euch das am besten. Obwohl man bei vier Tönen auch, äh, ja, vom Gehör das ein bisschen hinkriegen kann. Und dann einfach, also... Erstmal bis hierhin. So. Und links spielen wir im Prinzip dasselbe eben. Also dieselben Akkorde. Nur diesmal ein wenig anders. Also nochmal gerade das Ende vom Intro. Und zwar spielen wir halt das E und das H schon vorher. Und wenn wir hier das zweite E spielen, dann starten wir auch hier mit dem H. Also wir können das so machen. Wenn wir dann hier das E nochmal kurz spielen, starten wir links auch hier mit dem E. Und wenn wir dann das H gespielt haben und wieder zu dem E kommen, starten wir hier auch mit dem H wieder. Und der Strophe. Also nochmal. Und zwar spielen wir diesmal nicht nur einfach einmal so, sondern spielen den Akkord zweimal durch. Also E, H, E, H, E, H, E, H, E, H. Wechsel dann zu C, G, C, G, C, G, C, G. Dann wechsel zu G, D, G, D, G, D, G, D, G, D und D, A, D, A, D, A, D, A, D, A. Also nochmal. Jetzt mit E links anfangen. Wenn wir das zweite E spielen, starten wir mit der Melodie. Also. Noch einmal. Ja, vom, äh, von dem Intro. Ich muss gerade selber immer überlegen. Okay, stimmt. Also nochmal vom, äh, Ende des Intros. Und wenn wir halt hier wieder ankommen und hiermit fertig sind mit dem, äh, zweimal durchlaufen, springen wir halt zum C. Also. Nochmal. Und wieder springen. Und springen. Und nochmal dasselbe links. Bis hierhin erst einmal. Ja, das ist ein bisschen tricky. Deswegen hatte ich gerade auch, äh, ein paar Probleme. Ähm. Also mal einfacher zu spielen, als es zu zeigen. Äh. Äh, man muss halt einfach, ähm, aufpassen, wenn man es zweimal hier durchgespielt hat, dass man dann halt wechselt und die Melodie einfach weiterspielt. Also nochmal vom Ende des Intros. Wechsel. Und wechsel. Wechsel. Wechsel Wechsel Und Wechsel Also erstmal bis hier hin Und ja, ich denke, das sollte jetzt klar geworden sein Dann kommt halt diese Bridge, die Überleitung zum Refrain Also Jetzt rechts Langer Ton, langes Haar Ne, falsch So Und ja, man spielt es vom ersten Refrain ja nur einmal Vom zweiten Refrain wird es ja dann noch ein bisschen ergänzt Also noch einmal, langes Haar Und dann Also H, H, E, E, D, H Und dann C, D Und das reicht beim ersten Refrain schon Also vor dem ersten Refrain, dann kommt er nämlich Und beim zweiten Refrain spielt man dann nicht nur das hier Dann spielt man zusätzlich noch Falsch Ja, das ist aber halt nur beim zweiten Refrain der Fall Also nach dem ersten spielt man dann noch zusätzlich Und dann G, Fis, G, Fis Ist ein bisschen halt die Steigerung vom zweiten Refrain Aber wie gesagt, beim ersten machen wir nur Hör mit dem D auf So Also die Strophe endete so Jetzt spiele ich links direkt mal dazu Also wir spielen im Prinzip hier jetzt Wir fangen mit C an Wieder zweimal D Zweimal E Zweimal Und G Zweimal Ich glaube der G bietet sich an, dass man den einfach eine Oktave tiefer dann spielt Aber das können wir jetzt ausprobieren Also die Strophe endete so Wenn wir hier das lange H spielen wollen, fangen wir links mit dem C an Zweimal durch Wechsel Und nachdem wir hier D, A, D, A, D, A gespielt haben Starten wir hier wieder Also Führt schon so an Genau Links spielen wir D, A Und rechts dann H, H Also Und dann wechseln wir links zum E-Moll Und spielen rechts auch E Und dann ist wieder Links ein Wechsel zum G Ich spiele es jetzt nicht hier oben, sondern unten Also erstmal bis dahin Also erstmal bis dahin Nochmal Wechsel Start Und wechseln Genau Und jetzt spielen wir kurz vor dem Refrain das D hier Und dann spielen wir links wieder C und dann Und dann also zweimal C Und zweimal D Und dann kommt der Refrain Also jetzt noch einmal von der Strophe Also jetzt noch einmal von der Strophe Und D Und D Jetzt ein bisschen diese Spannung aufbauen zum Refrain Denn dann kommt eben der Refrain Ja, okay Da kommen wir aber jetzt Ja, jetzt gleich zu So, ich denke, dass die Überleitung sollte auch klar sein Deswegen, ja Kommen wir echt direkt zum Refrain Und zwar, ja Um das ein bisschen authentischer klingen zu lassen Spielen wir jetzt nicht nur ein E Sondern spielen auch das oktavierte E mit Damit das ein bisschen voluminöser klingt, wie auch immer Und zwar ist der Refrain dann folgendermaßen Also sehr einfach Wir spielen nur das E, das Fis und das D Und das kann man auch selbst rausfinden Aber eigentlich ist es ja wirklich einfach Also ziemlich einfach Okay Und mit der linken Hand spielen wir die Akkorde vom Anfang Aber, ja Diesmal nicht so Sondern Und benutzen wir am besten noch ein Pedal dazu Wieder die gleiche Reihenfolge Und jeweils viermal Also zunächst E-Moll viermal C-Dur G-Dur Und D-Dur Und das wiederholen wir dann So lange wie der Refrain geht Also, ja Fangen wir am besten nochmal Gerade am Ende der Strophe an Und dann, wenn wir hier mit dem Oktavierten E anfangen Fangen wir auch links mit dem E an Wechsellinks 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 Und danach können wir direkt wieder übergehen in die Strophe Indem wir hier einmal dann vielleicht noch E-Oktaviert spielen Aber dann schon links wieder mit dem E-Moll Hier anfangen Und zwar dann halt so Dann sind wir wieder in der Strophe Ja, ist nicht ganz einfach, muss ich zugeben Aber, ja, sollte eigentlich klappen Wir spielen jetzt einfach nochmal von der zweiten Strophe an Wo dann auch die Bridge ein bisschen anders ist Und dann könnt ihr euch das ja nochmal ansehen Also, hört mir ja so auf Das kommt nicht direkt der Refrain Sondern nochmal hier etwas Ja Da kommen wir dann direkt zum Refrain Aber halt, indem wir noch hier das spielen Ja Ich denke, ich habe es gerade gezeigt Wir können es gerade nochmal machen Und zwar, ja Dann wieder der Refrain Und dann kann man das dann noch ausprobieren Wie man es möchte Und, ja, ansonsten Wir haben Intro Erste Strophe Refrain Zweite Strophe Naja, natürlich die Bridge noch Zweite Strophe Dann etwas abgeänderte Bridge Und wieder den Refrain Und dann könnt ihr es ja auch So enden lassen, wie ihr es wollt Und, ja Ich werde es jetzt nochmal ganz spielen Ich hoffe, ich konnte euch damit helfen Und, ja, viel Spaß damit Ich werde es jetzt noch mal Ich werde es jetzt noch mal Untertitelung des ZDF, 2020